Untertitelung des ZDF, 2020 Rauschen! Und zwar sofort! Hallo! Hallöchen! Herzlichen Glückwunsch, Jungs! Ihr gewinnt eine einwöchige Traumreise in den Südmann Seeweg! Jubikowski! Dann beeilt euch lieber, sonst verpasst ihr noch euer Flugzeug! Herzlich willkommen im Parador, Amigos! Ich heiße Gusto! Willkommen im kleinen Paradies, wo die Mädchen wie wunderschöne Perlen sind! Schnitten! Null Problemo! Gusto bringt euch egal, wo es auch hingehen soll! Also wie und überhaupt? Ihr wollt ins Hotel? Null Problemo! Und da sind wir auch schon! Es ist wunderschön, ihr werdet sehen! Malöle, Amigo! Hier, ich bringe euch zwei Touristos! Herzlich willkommen! Kleine Frage, am Rande ist Ihr Hotel eine Strafketten, Bautzer? Unser Hotel befindet sich gerade im Umbau! Schön für dich, du Asse! Aber wir wollen nicht in Knast! Alle Angestellten heißen die Sieger des Hauptgewinns, wie kommen! Ich zeige Ihnen jetzt Ihre Unterkünfte! Wir haben keine Kosten und Mühen gescheut, Ihnen einen Traumurlaub zu ermöglichen! Schön, nicht wahr? Wirklich ganz entzückt! Nachem, wir möchten gern an den Strand! Null Problemo! Viel Spaß, Jungs! Benehmt euch, klar? Das tut mir schrecklich leid! Halt den Päule! Jungs, ihr seid ab jetzt meine neuen Freunde! Kannst du knicken, Takotrine! Ihr wollt nicht meine Freunde sein, hab ich richtig verstanden! Ach, Nogo, du kriegst immer wieder ein! Herzlich willkommen in Parador, meine Freunde! Thank you! Auf diese Art und Weise begrüßen wir alle neuen Küste! Kein Wunder, dass hier keiner freiwillig Sonne tägt! Ich bin doch Hause! Steckt ihr den Gewinn sonst wohin? Klappe halten, Gesuchse! Alle Gefangenen haben sich anständig zu benehmen! Hat die Heulboje was von Gefangene gemurmelt? Naja, ist doch eigentlich ganz komod hier! Der Urlaub ist ganz fluffig! Ja, klasse! Es regnet, Alter! Wenn's mal Regen wäre! Duftet lecker! Voll der Schmack-Kuckowski-Smellow! Zwei Hot Dogs! Ist ja voll die Oberkante! Großartig! Ihr habt den beiden Touristos eure Plätze überlassen! Ja, das sind ein paar blöd Schnäbel! Das war ganz einfach! Bum, bumm und auf Wiedersehen! Das freut mich für euch! Diese nichtsnutzigen, stinkenden Großstadt-Idioten kann ich sowieso nicht ausstehen! Unser guter alter Gusto, die Knolle hat ein Sonderlob verdient! Momo, schieb mal ein Kabel und eine Handel rüber! Wir machen uns ein kleines Späßchen! Tolli, Tolli, jetzt wird gelächelt! Darfst du noch was sagen? Bist du stark, klar, Bruder? Schon lange! Dann lass mal flattern! Jetzt mach ne Ziehung! Oh, hallo, Amigos! Na, wie gefällt euch euer Urlaub denn so? Das können wir dir gleich mal verklickern! Ist das neuer Toll? Ja! Das erzähl ich alles, Pedro! Pedro, sieh mal, was die beiden Spinnerin mir angetan haben! Ruhe! Gut gewohnt, Chefe! Siehste, Steiflocke, wir amüsieren uns hier voll krasse Kante! Entschuldigung, ich seh leider gar nicht! Lecky-Teng, wie läuft die Schippung, Stotterbucke? Gut, mein Freund! Jungs, also wir haben gerade richtig Spaß, oder was? Oder wie? Was macht denn der Idiot da? Das wird ne architektronische Schönholzung! Nach rechts musst du schaufeln! Ein Pool und lecker Rostock! Fehlen nur noch die Blauspaddelgummis! Klasse, Jungs! Wirklich toll, wie der Laden jetzt aussieht! Kannst dich mal gehackt legen, du Lucha! Und servier uns zwei Doppelgrill-Eisbecher! Ihr eklig grässlichen Touristos! Zwei doppelte Grilleisbecher sind gleich fertig! Ihr verfluchten Touristos! Boah, die machen sich da drinnen Laun! Keule, die amüsieren sich prächtig! Äh, sie? Ja! Hey, Amigos! An der Pforte warten ein paar Mädchen auf euch! Wer den Mann entmuten? Wir möchten uns bei euch entschuldigen! Also, ihr seid wieder frei, Jungs! Gebt uns unsere Klamotten wieder! Nix ist hier! Die Megaparty läuft nach ner Ecke! Aber, das geht doch nicht! Wir wollen wieder rein! Nischtes! Tschüss, Jungs! Was ist hier los? Abmarschen eure Zellen, ihr Penner! Halt, wo wollt ihr hin? Euer Urlaub ist vorbei! Was soll'n' das heißen? Ruhe! Keine Widerworte! Niemals, Schäfe! JAHU! Keule, wie kommen wir denn jetzt wieder nach Hause? Tut mir furchtbar leid, Jungs! Aber das Rückflugticket müsst ihr euch selbst zusammenkratzen! Ha-ha-ha-ha!